Es scheint, Selena Gomez und Demi Lovato sind emotional geworden. Aber keine Angst, in einer guten Weise. Die beiden waren auf der United for Good Gala und waren nicht nur als Zuschauer da. Beide wurden für ihre gemeinnützige Arbeit ausgezeichnet. Selena wurde der Young Visionary Award verliehen, dafür, dass sie sich seit fünf Jahren bei UNICEF einsetzt. Und als sie die Bühne betrat, dankte sie keiner anderen als ihrer Freundin Demi Lovato. Selena war den Tränen nah, als sie sagte, ich bin so dankbar, dass ich dich habe. Du inspirierst mich jeden Tag und ich hoffe, dass wir gemeinsam andere inspirieren können, sich auf das Wichtige zu konzentrieren. Und dann war Demi dran, als sie ihren Preis entgegennahm. Sie spielte danach ein paar ihrer Lieder für das Publikum, in dem mehr als 600 Menschen saßen. Es war eine Nacht des Zurückgebens und Selena hat ihrer Freundin Demi sicher gezeigt, wie dankbar sie ist, sie zu haben.